Hallo zusammen, alles Deutsche. Ich zeige Ihnen und ich zeige euch, was ist Dampuch. Dampuch ist pakistanischer Essen, aber ganz ehrlich lecker Essen. Also, was man kann machen für Dampuch essen. Zuerst Fleisch schneiden, okay? Und dann Kartoffeln, aber nicht schneiden, okay? Ganz Kartoffel. Tomaten, aber schneiden. Chili, aber muss nicht. Wenn jemand möchte nicht, braucht nicht, dann muss nicht. Knoblauch schneiden und dann Ingwer und Zwiebel. Ich kann hier auch zeigen, Ingwer, Zwiebel, Tomaten, Knoblauch. Das muss sein, aber Chili muss nicht. Okay, aber das ist ganz ehrlich, ganz lecker. Ich zeige Ihnen. Fleisch und dann Zwiebel.